Hi Leute, willkommen beim Dennerle Aqua Channel. Heute zeige ich euch ein ganz besonderes Projekt, und zwar geht es darum, wir richten in Hamburg im Zoo Hagenbeck Tierpark Hagenbeck. Entschuldigung, im Tierpark Hagenbeck Genau. ein 28.000 Liter Aquarium ein. Ja. An meiner Seite ist der Stefan Hummel, alias der Plante Hunter, und er wird euch ein bisschen mehr darüber erzählen, weil er ist der Projektleiter. So Stefan, dann erzähl mal den Leuten ein bisschen was. Und passend natürlich zum Tag hat er auch das Plante Hunter Shirt angezogen. Plante Hunter halt deshalb, weil das ganze Projekt halt nach und nach so entstanden ist, dass wir halt nach den Motiven von den Plante Hunter Touren die Gestaltung, gerade der Betonarbeiten, das sind 6 Tonnen Beton verarbeitet worden. Du siehst ja hier, ich halte es auch gleich mal an die Kamera. Da sieht man schon mal so einen kleinen Ausschnitt aus diesem wirklich sehr großen Aquarium. Und das ist unsere Aufgabe nächste Woche. Und heute wollen wir mal einfach ein paar Pflanzen vorstellen, die wir in dem Aquarium, es ist ja ein Südostasien-Aquarium, bepflanzen werden. Da sind wir gleich schon hier an der richtigen Stelle. Da haben wir hier eine der wenigen Stängelpflanzen, die wir benutzen werden. Das ist eine Pogostemon quadrifolius. Genau. Und die ist sehr schnellwüchsig, weil auch am Anfang ist es wichtig, schnell wachsende Pflanzen einzubringen, damit alles gut funktioniert. Und da sind wir mal gespannt. Sie hat 2 Meter Platz, ob sie das schafft, aber ich bin mir sicher, das wird sie mit Sicherheit erreichen. Wieder in die Tüte. Dann haben wir hier als Bodendecker haben wir uns die Eleucharis ausgesucht. Und das ist eine Kosmopolitpflanze, das heißt, die kommt weltweit vor und natürlich auch in Südostasien. Und das wird bestimmt spannend aussehen. Bei der Pflanze gilt es noch zu sagen, die ist optimal auch geeignet für Einsteiger. Also wenn ihr Anfänger seid von Aquaristik, könnt ihr auch gerne so eine Pflanze verwenden. Nadelsimse heißt die im deutschen Fachmund, oder die Leute sagen Nadelsimse im deutschen, deutschsprachigen Dings da. Ah ja, mir ist der Name nicht eingefallen. Wir werden natürlich in den 3 Tagen alle Pflanzen nochmal explizit genau vorstellen, wie wir es einpflanzen. Da gibt es ein paar Tricks und die werden wir euch dann gemeinsam verraten. Wir haben auch, kann man mal zeigen, war schon grob ein Pflanzplan, aber wir werden vor Ort eigentlich individuell uns das nochmal vornehmen. Aber prinzipiell das Große nach hinten und das Kleinere nach vorne. Und immer das Grüne nach oben. Das Grüne nach oben. Ja, genau. Gut, dann gehen wir mal von hier vielleicht zu einem weiteren Platz, wo wir euch ein paar neue andere Pflanzen Dann kommt mal mit. Dann gehen wir. So Stefan, wir sind jetzt an einem anderen Ort. Erklär mal, was für Pflanzen verwenden wir hiervon? Erklär mal alles. Also hier sind wir jetzt in unserer Abteilung, wo die ganzen Java-Farne wachsen. Da haben wir auch hier unsere Pflanzenliste. Und der Java-Farn wird eines der wichtigsten Pflanzen sein in dieser Bepflanzung des Südostasiensbecken. Der Java-Farn, wie es der Name sagt, ist ein Farn und der ist sehr variabel. Das heißt, er hat sehr viele Plattformen. Wir werden Den schmalblättrigen Typ. Sehr schmalblättrigen Typ, der ist sehr kompakt wachsend. Nur mal zum Vergleich. Also das ist der normale Java-Farn. Ja, der mehr aufrecht wächst. Der hat auch deutlich größere Blätter. Und Stefan hat sich für diesen schmalblättrigen Typ entschieden. Das kann man auch deutlich sehen. Also im Vergleich. Sehr schön. Wächst viel schöner und viel kompakter. Und wie wir den dann bepflanzen, das sehen wir natürlich dann nächste Woche. Da verraten wir noch nichts, was wir da alles machen. Dann haben wir einen weiteren. Das ist der sogenannte Trident, der mit einer sehr schönen gegabelten Plattform. Wächst unter Wasser noch viel schmalblättriger und wächst quasi wie so ein Finger. Also das könnt ihr euch vorstellen später wie so ein Finger. Aber wir halten euch auf dem Laufenden und ihr könnt dann sehen. Näheres kommt ja dann vor Ort. Aber wir haben auch hier, sieht man immer wieder Aufnahmen, wie er wirklich in der Natur wächst. Und so wollen wir es auch naturnah gestalten. Und dann haben wir noch einen Petit, auch sehr schmalblättrig, wächst ganz kompakt. Und den werden wir auch verwenden an bestimmten Stellen. Aber wie gesagt,
Das machen wir alles nächste Woche. Dann Ja, haben wir- du hast doch da noch ein bisschen mehr stehen. Was ist denn das hier, Stefan? Ja, wenn das nicht dein kleiner Liebling ist. Volkers Lieblingspflanze. Also das ist meine Lieblingspflanze und auch so ein bisschen Markenzeichen von meinen Aquarien. Also eigentlich in allen meinen Aquarien kommt diese Pflanze vor. Mach's mal auf. Und sie heißt Hygrophila pinnatifida. Es ist weltweit die einzigste Stängelpflanze, die man aufbinden kann und die auch wirklich aufgebunden viel, viel schöner wächst. Und wir haben es endlich geschafft, auch diese Pflanze als In-vitro-Pflanze anzubieten. Und das ist echt ein Segen. Die Pflanze Segen. ja, es ist ein Segen, wirklich. In-vitro-Pflanzen liebe ich. Du kannst sie aufbinden, kannst sie aufkleben und die Pflanze fängt sofort an zu wachsen, zieht sofort Nährstoffe und innerhalb von 2-3 Wochen ist die Pflanze echt ein Traum. Also wirklich, hat dunkelbraune Blätter. Ich kriege es inzwischen auch hin, dass sie richtig pinkne Blätter bekommt und echt genial. Ich liebe sie. Das Interessante der In-vitro-Pflanzen ist halt auch, dass sie in diesem Becher wie als wäre sie unter Wasser gewachsen. Also macht schon richtige submerse Blätter mit der tollen Farbe. Aber du hast doch noch hier mehr stehen. Ja, da ist noch viel mehr. Da haben wir zum Beispiel auch eine eine sehr schöne Pflanze. relativ neue Pflanze, eine Lagenanthra meboldii, rot heißt sie. Und Lagenanthra sind sehr eng verwandt mit den Kryptocarien. Also im Prinzip in der Pflege sehr, sehr ähnlich. Bei der Pflanze, die ist im deutschen Markt leider noch nicht so sehr verbreitet. Ich kann es nicht verstehen, warum. Also echten Augenschmaus in jedem Aquarium als in Nano-Aquarien ab 50 Liter ist sie verwendbar, weil sie wird schon relativ groß. Macht große Blätter. Macht große Blätter, aber diese tolle Farbe, diese tolle pinken Farben, die hält sie eigentlich unter Wasser bei. Also echt eine tolle Pflanze. Aber das war's doch noch nicht. Du hast Nein. Jetzt kommen natürlich die Spezialitäten aus Borneo. aus Borneo, Bucephalanthra-Arten. Da haben wir also sehr viele verschiedene Typen. Jetzt hier auf Spiderwood aufgewachsen. Auch in dem großen Aquarium bei Hagenbeck werden wir auch so Spiderwood verwenden, aber halt 2 Meter Teile. Und da wird der George Farmer und ich, wir werden das einrichten zusammen. Stefan hat die Leitung, er sagt, wo wir alles hinzumachen haben. Also spielt ein bisschen Amano. Das Grüne nach oben. Ja. Und George und ich, George Farmer, könnt ihr auch mal, wir zeigen euch die Verlinkung von seinem YouTube-Channel gerade unten, könnt ihr mal gucken. Ein sehr cooler Typ. Und ja, und diese Bucephalanthra werden wir dort auch verwenden. Also 2 verschiedene Blatttypen. Einmal ein schmalblättriger Blatttyp mit so Wellen und einmal ein bisschen breiterer Blatttyp, eher rundliche Blätter. Also sehr tolle Pflanze, auch super geeignet für Einsteiger, echten Augenschmaus in jedem Aquarium. Und sie blüht auch für die Frauen unter uns. Genau. Und hier kann man vielleicht noch mal die Zeichnung sehen, wie das gestaltet worden ist. Das war also die erste Skizze für den gesamten Hintergrund. Das sind also 10 Meter und da ist schon viel Material verarbeitet worden. Überall auch feine Verästelungen der Spiderwood. Und da werden wir überall die Bucephalanthra integrieren. Und dann als besonderes Highlight haben wir hier was ganz Neues, was im Handel so gut wie noch nicht vorhanden ist. Auch eine Pflanze aus der Familie der Aaronstabgewächse. Jetzt kommt der Name, kaum auszusprechen, Schismatoglotis britoi. Und diese Art kommt von den Philippinen. Ist ganz neu und die werden wir natürlich jetzt auch im Hagenbeck einpflanzen. Und da sind wir alle sehr gespannt, wie das dann so nach einem halben Jahr aussieht. Und auf diese Pflanze bin ich ganz besonders gespannt, weil die kenne ich auch noch nicht. Genau. Aber ist echt toll. Die bleibt sehr klein, ideal für Nano, auch für Aquascaping optimal geeignet. Und ja. Aber das war es doch noch nicht an Pflanzen, oder? Nein, jetzt gehen wir ins Dann nächste gehen wir Haus. ins nächste Haus. Kommt. So Stefan, jetzt sind wir im letzten Haus von unserer Reise durchs Genau. Gewächshaus. Und zwar bei den Klassikern in der Aquaristik, bei den Kryptocoren. Genau. Südostasien ohne Kryptocarien geht gar nicht. Nein. Und wir sind hier in dem großen Kryptocarinenhaus. Wenn das komplett voll ist,
sitzen hier 70.000 Töpfe, also das ist schon relativ viel. Aber so viel braucht man natürlich für Hagenbeck nicht. Aber hier haben wir mal die Sorten uns rausgesucht, die wir verwenden wollen. Wir fangen mal mit den größten an, wobei man jetzt nicht viel sieht. Das ist die Cryptocarina usteriana. Die kann schon 70 bis 80 cm groß werden, also das ist dann schon so hoch. Und mit einem schönen breiten Blatt, bisschen genoppt. Und, der Stefan hat da jetzt eben schon was, man sieht von der Pflanze ist nicht viel, aber das hat folgende Bewandtnis. Auch so ein Tipp am Rande, wenn ihr Cryptocarina bepflanzt oder jeder, der sich ein bisschen mit der Aquaristik auskennt und schon Cryptocarina verwendet hat, hat was von der Cryptocarina-Fäule gehört. Und die zu umgehen, geht einfach hin, wenn ihr so einen schönen Topf habt. wie gemein. Und dann schneid mal ab. Achtung! Und dann schneidet ihr einfach ab. Das schmeißt ihr in den Müll. Das zieht ihr mit Gewalt raus, wenn es Ja. ist stark verwurzelt. Das ist halt Gute Qualität. gute Qualität. Ja. Und dann entfernt ihr das überschüssige Krotan. Wenn da ein bisschen noch dran hängt, das macht echt nichts. Auch wenn Leute sagen, nö, das ist schlimm. Also ich habe da noch keine schlechten Erfahrungen gehabt. Schöne Sauerei macht er jetzt hier. Ja. Und dann geht ihr einfach hin und pflanzt das einfach ein. Einfach nur die Wurzeln ein bisschen noch beschneiden, die Pflanzen, die Blätter oben ab, also das, was ihr so schön findet, einfach abschneiden und dann helft ihr echt der Pflanze damit. Und ihr kriegt 100% keine Cryptocarina-Fäule. Innerhalb von einer Woche, anderthalb, schiebt die schon neue Blätter. In 2 Wochen meint ihr, es wäre nie was passiert. Also echt ein guter Tipp. Die Cryptocarina-Fäule klingt ja so wie Krankheit, aber es ist in Wahrheit gar keine Krankheit, sondern einfach nur ein Anpassungsproblem der Pflanze. In dem Fall, wenn sie von Überwasserkultur unter Wasser kommt, kann es sein, dass die Blätter ganz schnell zerfallen. Um das zu umgehen, schneiden wir es einfach ab, eingepflanzt und dann kommen die nächsten, wachsen sofort ins Wasser rein. Und das machen wir jetzt bei allen, wo wir auch in das Hagenbeck-Aquarium einpflanzen. Und viele Leute wundern sich, warum man das macht, aber das hilft den Pflanzen. Könnt ihr ja auch mal ausprobieren. Gut, verwenden werden wir Wendii Braun, die dann wirklich unter Wasser sehr schön braun wird. Dann haben wir die Wendii Kompakt, auch sehr schöne braune mit etwas schmäleren Blättern. Dann haben wir Cryptocarina crispatula, Balancee, gibt es also verschiedene Handelsnamen. Die wird dann auch schon wieder größer, in der Höhe ungefähr. Bei der Pflanze ist es eine ganz besondere, schöne Pflanze. Wenn die richtig schönes Licht bekommt, kriegt die ganz lange, schöne, schmale Blätter. Und in der Mitte der Stängel wird komplett pink. Also ist eine traumhaft schöne Pflanze, braucht aber dafür, dass es sich so zeigt, sehr viel Licht. Das wirst du sehen, Volker, viel Licht haben wir in Hagenbeck. Ja, ich bin ja mal gespannt. Ich höre immer nur, aber ich habe noch nichts davon gesehen. Nächste Woche ist es soweit. Dann die Cryptocarina lucens, eine rein grüne Art. Ist auch sehr schön. Und wie gesagt, die usteriana. Und ja, dann sind wir eigentlich schon fertig. Und wir hoffen, dass das Ergebnis nächste Woche am Mittwoch dann so ist, dass man sagen kann, das hat sich gelohnt. Okay. Gut, dann sind wir soweit. Fertig. Wir sehen uns nächsten Montag Genau, in aller Frische. und seid gespannt.